1 Live Euer Superbobbelche macht jetzt immer schön Urlaub Ein Superstar auf Reisen Hallo Leute, ich bin's, euer Superbobbelche Ich hab grad so'n geiler Urlaub So'n Superurlaub Und ich bin so entspannt Ich bin nämlich grad in England Und ich bin busy enttäuscht, muss ich sagen Ich hab mich auch so auf der Buckingham Palace gefreut Aber sag mal, Alter, wir haben ja überhaupt gar keine Brötchen Da ist der Backpalast in Offenbach aber besser sortiert Muss man schon sagen Aber die geile Jungste vor mit den riesigen dunklen Turmpfrisuren Die wollte ich natürlich schon kennenlernen Haben die geile Turmpfrisuren, Alter Und ich sag euch, plötzlich kam da so ein altes Mütterchen aus dem Palast Und alle haben gesagt, das ist Queen Ich natürlich sofort hin Du bist Queen Sag mal, Alter, das gibt's ja nicht Du bist ja mittlerweile nur noch eine Ist das geil Ich bin auch halt so list und erwischt Vielleicht treffen wir uns mal auf dem Rockfestival Ich erkenne dich sicher an deinem verrückten Hüttchen Leck mich am Arsch Ist das geil, dein verrücktes Hüttchen Jetzt bin ich mal gespannt Die Queen hat grad welche angerufen Die nennen sich Bobbys Ich vermute mal schwer, das sind die englischen Bobbyschen Ich freu mich schon so Alter Sie sind ja so dermaßen nice, die Engländer Ein Superstar auf Reisen Da kann man mal so richtig die Seele baumeln lassen Ein Slice Boah, das ist geil